Bernd Marcel Gonner Allerhand Frosch und Pfand Wie alles begann Mit Lügenbär und Westernbill Gesprochen von Matthias Ransberger Mit Musik von Caroline Mirkes Der Anfang von allem Das Haus bebte Der große Mehlsack plumpste zu Boden Pfand stand im Staub Er schnaufte und saugte in der Luft herum Eier, Mehl, Milch, Backpulver Murmelte er Oder ist es doch das Rezept? Er zog das Backbuch mit dem Rüssel zu sich her Zitrone, Rübenzucker, Kardamom Las er und hustete, dass die Seiten durcheinander kamen Womit fängt der Kuchen an? Mit dem Rezept oder mit den Zutaten? Er schaute erst das Backbuch und dann den Mehlsack und die Zitrone an Sagt es mir, flüsterte er Womit fängt der Kuchen an? Er schaute und schaute Dann klappte er das Backbuch zu und stupste die Zitrone unter den Vorratsschrank Ihr wisst es nicht, sagte er Egal, es gibt noch andere Dinge, die mir Antwort geben können Egal Er trottete zum Katzenkorb und drehte ihn hin und her Staub, sagte er Überall, auch da Er saugte drei Rüsselbreiten, dann ging er in den Garten und vom Garten zum Bach Am Bach pflanzte er sich vor die Weidenbäume und wartete Im Frühjahr kommt Frosch und schneidet euch ab, sagte er zu den Zweigen Dann stellt er euch in die Scheunenecke, wartet, bis der Sommer einmal rum ist Und dann bindet er aus euch Körbe, Tragetaschen und Fußabtreter Was ist zuerst? Der Korb in Froschs Kopf oder die Zweige am Baum? Was macht, dass aus euch ein Korb wird? Der Kopf oder ihr, die Bäume? Er rüttelte der Reihe nach an allen Weiden, bis ein paar Blätter abfielen Sagt es mir, flüsterte er Bitte Er saugte die Blätter ein und pustete sie in den Bach Als er einen Fisch springen sah, lief er den Blättern hinterher bis zum alten Wehr, wo der Bach in die Tiefe stürzt Sagt es mir, rief er in die Luft um sich herum und vollführte ein kleines Getröte Egal, sagte er schließlich Ihr wisst es wieder nicht Egal Er trottete durch den Garten zurück und blieb am Kürbisbeet hängen Das mit den Beeten ist einfach, sagte er Frosch gräbt im Herbst oder Frühjahr die Beete um Dann streut er die Samen auf und dann wachsen die fetten Brummer Er blickte neidisch auf die Kürbisse, weil sie so prall und rund waren, ohne dass sie etwas dafür tun mussten Sie mussten nichts fressen, wie er Frosch fütterte sie mit Kompost Sie mussten keinen Verdauungsschlaf halten, wie er Tag und Nacht kamen und gingen über sie weg Sie mussten nicht aufs Klo gehen, sie mussten nichts trinken Sie wurden gegossen Wenn Hagel und Unwetter kamen, deckte Frosch einen alten Kartoffelsack über sie, der sie behütete Sie mussten nichts und mussten nichts Und das alles hatte sich Frosch ausgedacht Das war einfach Er war zufrieden Moment, dachte er Und wenn Frosch einmal krank im Bett liegt, keine Beete umgräbt und keine Samen sät Dann sät ihr euch vielleicht selbst, dachte er Ihr wartet, bis der passende Moment kommt und dann schmeißt ihr eure Samen weg Hierhin und dorthin Und ihr explodiert vielleicht sogar noch mehr als jetzt und kugelt uns am Ende über den Kopf Wie Kinder, die ihre Eltern von einem Tag auf den anderen alt werden lassen Der Regen fällt als Geschenk vom Himmel Die Würmer in der Erde füttern euch Der Himmel beschützt euch Das geht alles von selbst Pfand dachte noch eine Beetlänge lang nach Polierte einen Kürbis, bis er leuchtete Und verzog sich schließlich ins Haus Das war eine Hörprobe aus Aller Hand Frosch und Pfand Wie alles begann Mit Lügenbär und Westernbill Von Bernd Marcel Gonner Gesprochen von Matthias Ransberger Mit Musik von Caroline Mirkes Regie Klaus Fester Copyright 2024 Bernd Marcel Gonner Fédération Générale des Instituteurs Luxembourgeois FGIL Copyright der Audiofassung 2024 CC Live München Musik Klaus Fester Weitere Informationen zu diesem und weiteren Hörbüchern finden Sie im Internet auf der Verlagswebsite www.cclive.de Nutzungsvorbehalt Die automatisierte Analyse dieser Aufnahme Um daraus Informationen insbesondere über Muster, Trends und Korrelationen Gemäß § 44b Urheberrechtsgesetz Text- und Datamining zu gewinnen Ist untersagt Ling損 Titulver Was hilft F tha Verses Zud Sie S Sie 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 ir Sie Sie Sie